Wir sollten wieder zur Arbeitsagentur gehen. Ja, 33 Mal haben wir dieses Jahr schon abgekackt. Rekordverdächtig. Was denn? Bergwerk, Steinbruch, Schlachthof, Friseursalon. Den lass ich buckeln, bis die Knochen knirscht. Ich bin Archäologe. Der Montag möchte ich nicht sein. Hey, so, kannst du mal die Pool polieren? Warte. Moment mal. Das ist doch ein Roboter. Ach, wie schön! Alle vereint, im eigenen Harmonie. Ich werde unser neuestes System der künstlichen... In jedem Kuhstall muss ich einmal das Wärmsteinzimmer befunden haben. Raus! Raus! Alle raus! Yay, den hätte nur einen Rektor. Was dann noch? Dr. Wir sind alle anzocken. Genau. Bitte helfen Sie mir. Nein! Sie müssen mir helfen, mich selbst zu töten. Mach weg! Bitte.